überall. Einer sitzt hier auf dem Rad, die anderen hupfen hier im Urwald rum. Welcome back here. Es geht heute, ja, vielleicht auf diesen Berg hier hoch, den ich im letzten Video schon versucht habe zu erklimmen bzw. den Zugang zu finden. Allerdings wurde der mir ja verwehrt von diesem freundlichen Sicherheitsmann, weil sich wohl dort am Ende dieser Küstenstraße ein Ressort befindet, was auch so ist. Und ja, das wohl irgendwie unter Privatbesitz steht, keine Ahnung. Somit versuche ich jetzt von der anderen Seite mal hochzufahren. Ich weiß, da ist auch so eine Barriere, so eine Schranke mit so einem Wachhäusel. Allerdings ist dort kein Ressort, weil das ist mitten am Berg. Da musst du schon eine Zeit lang klettern, um da hinzukommen. Da sind aber auch Autos rausgekommen. Ich weiß nicht, was sich dahinter verbirgt. Deswegen bin ich heute unterwegs, um das rauszufinden. Von daher lasst uns das gemeinsam machen. Und ich wünsche viel Spaß bei diesem Video. Und hier geht's durch die Pfützen. Na du. Na, ja. Hunde, die bellen, die beißen nicht. Ja, das ist ein wunderschönes kleines Sträßchen. Es ist nicht lang. Es geht so, weiß nicht, so 80 Meter über Da Nang hinweg. Die Stadt ist dort drüben und es ist irgendwie so eine, ja, so eine unwichtige Straße für den Straßenverkehr. Also ich weiß nicht, warum die mal gebaut wurde, weil hier fährt eigentlich so gut wie niemand lang, außer ein paar Radfahrer, ab und zu mal Mopedfahrer oder Touris, die es halt entdeckt haben. Geht wie gesagt im Hafen los, der ist quasi in die Richtung. Ich kam jetzt von der Küstenstraße im Norden Da Nangs. Normalerweise fährt man eigentlich immer andersrum, also die meisten zumindest. Aber ich kam ja jetzt von der Küstenstraße, fahre jetzt hier mal lang. Und ja, hier hat man so ziemlich seine Ruhe, hat schöne Ausblicke auf die Stadt. Und so ein kleines Juwel hier, direkt daneben, neben der Großstadt. Mit schönen Ausblicken, wie gesagt, hier unten. Kommt aber noch besser. Und die zweigt sich dann auf. Links geht es runter zum Hafen und rechts geht es dann eben weiter hoch auf den Berg. Und da werden wir uns dann mal einfinden und gucken, was uns da erwartet. Und ab und zu hüpfen hier auch irgendwelche Affen rum. Gerade eben hatten wir einen gesehen. Aber hier haben mich letztens auch welche besucht. Heute ist ruhig. Da hat es geraschelt hier und dann kamen sie raus. Der wilde, wilde Dschungel. Der Dschungel Vietnams. Uah. So, hier geht's hoch und da oben ist so eine kleine Abzweigung. Der letzte Blick nochmal hier auf die City. Jetzt habe ich natürlich auch noch einen falschen Gang drin. Ah, verdammt, Moment. Ah. So. Ja, die Berge da hinten sind alle in Wolken gehüllt. Es soll ja dann nächste Woche besser werden, zumindest regnet es heute nicht. Kalt ist es auch nicht, von daher lässt es aushalten. Aber die Sonne könnte schon mal ein bisschen durchgucken. Aber egal, wir nehmen das so hin, wie es ist. So, das ist der Abzweig. Hier links, die Straße geht runter zum Hafen. Und das da hier ist jetzt die Bergstraße.
Dann bin ich jetzt mal gespannt, wie weit wir kommen. Da steht schon, Automatic Scooters prohibited 2 kilometers ahead. Also da kommt irgendwas. So, also hier ist das Gate. Jetzt schauen wir mal, was passiert. Für was das ist, keine Ahnung. Nationalpark oder so. Ja, okay, der schläft. Wer schläft, der kann nicht wachen. Und schon bin ich durch. Hat er Pech gehabt. Da ist gerade irgendein Riesenvieh umhergesprungen und wackelt immer noch. So aus wie ein Orang-Utan. Silberrücken. Hey Silberrücken, zeig dich. Es war echt ein Riesenvieh, der sprang hier darüber und jetzt ist er irgendwo hier hinter den Büschen. Ein richtig großes Vieh. Es war jetzt nicht eine dieser kleinen Äffchen, die man sonst immer sieht, sondern war was Größeres, was Mächtiges. Aber so mächtig Schiss hat er auch. So, da oben, keine Ahnung was das ist, irgend so ein Observatorium. Schaut aus wie ein Fußball. Wir gucken uns mal an. Dachte, da wäre kürzer der Berg, aber der hat schon in sich. Ich bin jetzt ja vorher noch die Küstenstraße gefahren und bis hierher habe ich jetzt 990 Meter, also noch 10 Meter, dann haben wir die 1000 voll. Und das Ding hier selber, weiß ich jetzt gar nicht, wie das liegt, auf welcher Höhe. Momentan sind wir auf 546. Naja gut, das geht halt von mehr als Höhe los. 300 fuhr ich schon die Küstenstraße. Und jetzt hier nochmal 550. Kommt hin, ja. Ein paar Wellen noch dazwischen. Also jetzt bin ich mal gespannt, ob man da oben was sieht, weil es sieht sehr wolkig aus. Ja, hier zweigt sich jetzt die Straße. Hier rechts geht es auf dieses Observatorium. Fahren wir jetzt mal hier noch hoch. Gucken, was da ist. Und dann wird es wohl wieder zurückgehen. Hier runter fahre ich jetzt nicht. Mal vielleicht ein andermal, wenn ich hier diese ganze Insel da, diese Halbinsel erforschen möchte. Weil ich möchte ja wissen, ob man bei diesem Ressort dann rauskommt und ob die einen dann weiterlassen, wenn man von hinten kommt. Das wäre fatal, wenn ich da wieder umkehren müsste. Das schaut sehr verlassen aus. Normal hätte ich gesagt, da darf ich gar nicht rein. Aber, ja doch, da ist jemand. Here is somebody. Stop, stop. What is that? Military? Military? No. Oh. Okay. Come on. Alright. Na gut, hat der Junge heute auch mal was zu tun gehabt. Weil wenn ich nicht gekommen wäre, hätte er wahrscheinlich auch geschlafen.
Ja, das wäre wohl ein schöner Aussichtspunkt, wenn es nicht so neblig wäre. Da sieht man leider heute nichts. Tiefste Suppe. Erinnert ein bisschen an Thailand, an Chiang Mai. Hier ist Samöng Aussichtspunkt, also auch so ein Pavillon. Und da muss man auch Glück haben, dass man was sieht, aber meistens sieht man doch was. Aber hier ist ja Suppe, neblige Suppe. Leider nichts zu sehen. So, für mich geht es jetzt wieder runter. Leider ohne Jacke. Die hatte ich jetzt irgendwie im Eifer des Gefechts vergessen. Könnte ich jetzt gut gebrauchen, weil ich bin ziemlich nass geschwitzt. Und nicht, dass ich mir gleich wieder einen Infekt jetzt einhandle, aber ja, ich kann jetzt auch nichts machen. Jetzt geht's durch den Nebel wieder nach Da Nang und dann nach Hause. Das war die kurze Tour hier hoch auf den Sontra Berg oder eines der Hügel der Sontra Halbinsel. Nächstes Mal werde ich mal den weiteren Weg erkunden. Da geht es runter. Man kann auch noch dann hier links irgendwie rum. Dann kommt man auch zum Hafen. Oder man fährt rechts rum und dann kommt man zu dem Ressort, wo ich im anderen Video gescheitert bin an der Durchfahrt. Allerdings, was der Hund hier fährt, weiß ich auch nicht so recht. Er geht hier vor, zurück, links, rechts. Ist auf der Suche nach Futter. Ich bin jetzt auf der Suche nach wärmeren Gefilden. Ich hoffe, es hat soweit gefallen. Drückt alle Knöpfe, die ihr findet, und wir sehen uns beim nächsten Video. Ciao, ciao. Ich frage mich, wie die ganzen Motorroller hier hochkommen. Entweder pennt der Typ da unten immer noch oder die bestechen den oder was der Teil, weil die haben bestimmt keine Ausnahmegenehmigung hier oder arbeiten hier. Also manche sehen äußerst privat aus. Ja, alles ist möglich oder nichts hier in Vietnam. Hallo. Hallo. Entweder ist er abgelöst worden oder aufgewacht. Ja, wieder angekommen hier unten an der Hafenstraße. Irgendwo von da oben kam ich. Was sind das für Jungs hier? Arbeiter. Ja, jetzt weiß ich auch, warum man nicht diese Abfahrt hier nimmt, weil man dann hier auf der falschen Seite im Straßenverkehr ist und man müsste dann hier über die Barriere. Ich bin jetzt hier vor und bei diesem Militärposten bin ich dann rum, um jetzt hier wieder Richtung Da Nang zu kommen. Also es macht eher Sinn, von hier aus hochzufahren als runter zu fahren. Und ja, hier die Hafenstraße, naja, so ein bisschen wie am Nürnberger Hafen, ist jetzt nicht so sehenswert, aber ist halt der Ausgangspunkt. Für mich geht es, wie gesagt, jetzt wieder zurück. Ich hau mir jetzt mal was hinter die Kiemen. Ich habe jetzt bloß oben so einen kleinen Riegel gegessen. Ansonsten kein Frühstück und 1000 Höhenmeter. Habe jetzt momentan auch gar keinen Hunger irgendwie. Aber so ein Kaffee und irgendwas holpert an meinem Reifen. Muss ich mir mal angucken. Der hat ja die Tage eh schon Platten, aber ich habe den ja repariert. Dass ich schon wieder einen habe. Oder die Straße ist uneben, egal, auf jeden Fall haue ich mir jetzt noch einen Kaffee rein und vielleicht was Essbares. Vielleicht habe ich bis dahin ein bisschen Hunger. Ansonsten bedanke ich mich fürs Zuschauen. Der wird jetzt noch versenkt hier, weil er gar so langsam ist. Und wir sehen uns beim nächsten Video hier auf diesem Kanal. Bleibt mir treu, drückt alle Knöpfe, die ihr findet, und wir sehen uns beim nächsten Video hier aus Da Nang, Vietnam. Bye bye.